Das Theaterstück heisst Die tief-tragische Komödie und der tief-traurige Tod von Pyramus und Tisbe. Aaaaaah! Entweder heiratet er Helena, oder er heiratet den Tod! Was sagst du, Lysander? Helena ist doch eine gute Partie. Das ist Hermia auch. Du gehörst mir! Du heiratest Helena! Es reicht! So schnell erstickt alles, was glänzt im Chaos. Tisbe ist Butter als Schnock? Nein, du spielst Tisbe ist Mutter. Ja, Schnock! Nein, Mutter! Oh, Schnocks Mutter! Nein, Schnocker, Tisbe ist Mutter! Wie heisst Tisbe ist Mutter? Chocolate. Es ist so kalt und so hart wie ein Diamant und dennoch zieht es mich an wie ein Magnet. Das Liebesfeierchen träufelt bei ihrem Saft auf die Augenlider eines Mannes oder einer Frau. So werden sie irrsinnig verliebt in das erste Wesen, das sie sehen. Ich sage dir, ich liebe dich mehr als ich! Hau ab, du fette Kröte! Ein altes Sprichwort verkündet, das jeder Topf seinen Deckel findet. So werdet gleich auf und legt die Waffen nieder. Jeder findet seine eigene Liebe nieder. Er ist voll Latein. на den ersten Runden im Grunde des Kommandes Er ist ein grosses Sprichwort. Ich bin ich, es geht nur, Er ist kein Gang. Vielen Dank.